aber nicht vom Sinn. Die wird aber nicht auflösen. Ich habe noch nicht gesehen, wie viel durch die Wache. Die haben schnell rollen. So, rollen zurück. Meine Damen und Herren, auch wenn die Torten und der Kuchen aus sind. Genau, wunderbar. Ich glaube, da oben werden zwei los. Jeder Jetstieg wird etwas anders. Aber hängt damit zusammen. Aus dem Service des Mittels. Wenn Maschinen gewartet werden, wird das Benzin abgelassen. Die Vorbeiflüge, was wir da sehen, ist gerade mal Halbgas. Auf den Wind aufpassen, weil er dreht die ganze Zeit. Gute Bremsen, aber hat nicht ganz gereicht. Der Wind dreht aber.
ein amerikanisches Flugzeug. Sogenanntes Experimentalflugzeug. 49 bis 50.000. Das ist ja selbst konstruiert. Nach irgendwelchen Fotos. Auch sowas passiert. Also es hat die lange hohe Kunst. Das wird dann so gebaut, dass man jede Miete drauf ist. Aber Weltmeister werden wir nicht vermitteln. Ich bin gegangen, aber wir haben perfekt gemacht. Das nicht wusste. Ja? Da wirst du schauen, wie auf einmal noch Fahrwerkskontrolle, ob alle 3 Fahrwerke draußen sind. Wenn nicht, muss auf dem Bauch gelandet werden. Was dann aber auch kein Problem ist. 2 Stunden sind wir weg und dann sind wir gleich 10. Dann sind wir gleich 10. Ah, gut,